Mami, schau mal! Ich hab einen Zahn verloren! Oh, wirklich? Dann wirst du ja langsam ein großes Mädchen. Versteck den Zahn unter deinem Kissen und dann wird heute Nacht die Zahnfee zu dir kommen. Ja! Na, du süße Maus, gut geschlafen? Ja, Mami, aber du kannst dein Geld behalten. Ich hab heute Nacht die Zahnfee getroffen. Oh, ähm, okay. Mami, schau mal! Oh, du hast noch einen Zahn verloren? Ja, ich hab ihn mir selbst rausgezogen. Dann wird die Zahnfee dich wahrscheinlich heute Nacht wieder besuchen. Ja, du musst sie unbedingt auch mal kennenlernen. Oh, ja, klar. Mami, du musst kein Geld verstecken. Die Zahnfee kommt gleich. Oh, okay. Gute Nacht. Eilmeldung! Als Zahnfee getan, treibt ein Schurke sein Unwesen. Kinder wachen mit zahnlosen Gebissen auf. Was?